Es ist nett, dass Sie filmen, aber ich würde Sie mal bitten, Ihren Weg fortzusetzen. Wir müssen langsam gehen. Okay. Es dürfen keine Menschen da sein. Corona und so, ja. Wir wollen nicht aufschreiben. Bitte nach Hause gehen. Warte, ich dachte nur sagen. أشهد أن محمدا رسول حي على الفلاح حي على الله أكبر.